So, und da bin ich wieder für den Sonntag. Jo, wir machen heute mal vielleicht einfach mal, damit sie ganz so lang, ich würde ein paar von diesen auf, also was heißt ein paar, es gibt ja bloß eins davon. Sprich das Biggerware jetzt mal spielen. Und dann werden wir gleich sehen, vielleicht. Oh, ja, was anderes zocken noch, ja. Ich meine, wir haben so viel Kohle gemacht, dann kann man auch mal ein bisschen die anderen jetzt zocken. Aber wir sind, wie gesagt, nicht reich geworden jetzt dadurch, aber vergleichsweise ist es doch schon viel. Naja. Was ist denn hier los? So läuft das auch in 3 Stunden. In 3 Stunden erst, ja. Ja, das scheint schon seit einer Stunde zu laufen, wie ich gerade sehe, aber wie gesagt, die ersten Blind Levels sind eh nicht so spannend, also kann man zwar mitspielen, wenn man es hinkriegt, dann sollte man das sogar, aber ist ja nicht so schlimm, wenn man jetzt erst ein paar zu spät reinkommt. So, haben wir das hier. Naja, da müssen wir mal sehen, was wir jetzt sonst noch machen. Also ich meine, jetzt wieder durch diesen Krampf mit diesen 2 Dollar Dingern zu gehen, habe ich eigentlich keinen Bock. Das reicht jeden Tag die Woche. Ja gut, ich meine, manchmal mache ich das auch jeden Tag, aber ich denke mal, gut old 3,50er sind auch in Ordnung. Die sind heute bestimmt auch da Sonntag ist ganz gut gefüllt. Die sind auch bestimmt da heute Sonntag ist ganz gut mit Idioten gefüllt. Naja, und da schauen wir uns das mal an. Der ist ein Muss. Ach, der ist. Nee, ist niemand. So, na gut, ich meine, der spielt halt. Man muss ja sehen, diese Bilder sind jetzt Go-Bilder und keine MTT-Bilder. Die MTT-Bilder habe ich noch nie reingetan. Habe jetzt auch keine Ahnung warum, aber. Also der ist vielleicht in MTTs ganz gut, was sich hier an seinen Sternen zeigt. Ein kleiner Supernova. Also kann er ja irgendwie nie ganz so schlecht sein. Ich meine, vielleicht klappt er auch einfach nur viel und verliert die ganze Zeit Geld, aber das glaube ich eigentlich nicht. Wir gehen einfach mal davon aus, der weiß ja, was er tut. Auch wenn er hier eine 10 hat. Halten uns halt auch mehr an die Statistiken, die aber auch nicht besonders für ihn sprechen. Naja. Die haben einfach alle mehr. Komisch. Ja. Das ist Average. 6. Ja, die haben einfach schon ein bisschen was getan für sich, das ist gut. Hast du das überhaupt nicht informiert, was jetzt hier überhaupt? Ach so, ich meine, es ist noch nicht geschlossen. Ja, dann machen die noch. Machen 2 Stunden Registrierung, das ist natürlich ganz schön. Also muss mit die Sache an MTTs, ich meine, da sollte man dann auch mehrere spielen, weil ich meine, die sind dann von der Varianz noch ein bisschen schlimmer als die 180er. Noch ein bisschen sehr viel schlimmer. Selbst wenn sie langsam gehen sollten. Ja, irgendwann kommt man auch bei denen einfach nur, weil es online ist, in die Phase, wo dann doch mal ein bisschen strenger gespielt werden muss und was halten muss. Und das ist natürlich bei x tausend Spielern
kann man dann davon ausgehen, dass das irgendwann irgendwie mal nie hält. Und das ist klar, was da abgeht. Hier, na gut, sind gegen, ja, okay. Wir zollen ihnen mal kurz Respekt, aber warum ich jetzt gerade keine Lust habe, jetzt hier ein Fünffaches aus früher Position zu bezahlen. Alles scheiße hier. Der Birdie wieder. Das ist schön zum ersten Mal. Oh. Oh. Einfach Augenzwinkern durch. Ja, oh. Das hab ich davon. Jetzt komme ich hier mit guten Netz rein und jetzt klopft natürlich für die halt ein mega Monster. Tja. Ja, jetzt bildet er wieder mal sonst was. Also ich sehe mich halt hier einfach mal nie verhüllen, weil es ist einfach mal, ich habe einen Gadget, ich habe einen Flaschtor und sogar das. Da stellen wir es wahrscheinlich besser gleich rein, ich weiß es nicht, ist wahrscheinlich. Ich meine, es ist mal wieder eine der ersten Hände, es ist sogar die erste Hand, aber naja. Müssen wir durch. Auf gar keinen Fall wollte ich sowas. Das ist ein Bube 9. Was war denn mit Bube 9? Ich meine, der hat es für einen Porn-Gadget getan. Das ist auch eine Riesenidee. Wenn er denkt, soll er es mal machen. Ich meine, ich habe zwar nicht ganz das erhalten, was ich wollte, also aber solange es gewonnen hat, ist auch okay. Das ist auch gut. Habe schon mal gesagt, man kommt doch jeden Tag mit frischen Idioten hier an den Tisch, deswegen sollte man sich halt nicht wundern, dass man immer wieder so eine Scheiße sieht. Ich meine, ich gehe jetzt davon aus, dass diese Person hier vielleicht ein bisschen mehr von Sitten-Codes weiß, einfach nur weil ich es an jedem Tisch hier sehe. Irgendwie, aber es ist auch nur ein Indiz, was ich so lange nutze, wie... Ja, ich weiß trotzdem nochmal. Logisch, weiß ich meine. Auch wenn er immer callen wird, weil doof. Bei der Fresse brauchen wir keine Fragen stellen. Einfach keine Ahnung.
Aber wir wollen viele Leute haben, die keine Ahnung haben. Weil die bringen ja das Geld rein. Am Ende, wir wollen es ja nicht schwer haben, ans Geld zu gelangen. Das wäre ja ein Desaster, wenn wir hier ordentlich arbeiten müssten für unser Geld. Ja, 7 finde ich jetzt schon ein bisschen stark, um sie zu folden. Also kleine gerne mal gefoldet, aber vielleicht hätte ich sie auch lesen müssen, vielleicht. Aber ein Race finde ich einfach immer besser, wenn ich in den Pod einsteige. Ist einfach gemütlicher. Ach, gleich dreifach. Dreifach ist gut. Ja, nehmen wir natürlich gerne gegen AK mal wieder flippen. Oh ne, schade, AK kommt wieder an. Ja, und manche ärgern sich da immer, dass mit Queens nie halten und mit AK nie treffen und so. Und ja, ich mag mich da auch manchmal innerlich ärgern, aber letztendlich ist es ja normal. Braucht dann auch nie überlegen, ob man mit Queens vielleicht mal nur callt. Das ist völliger Schwachsinn. Bei einem Sit-and-Go stellt man das einfach mal rein. Ich meine, was willst du machen mit Queens Folden oder was? Das kannst du vielleicht mal machen, wenn du hier irgendwas wie ewig viel BB hast und jemand anders kurz vor der Money und so und kurz oben rausfliegen. Dann wäre das eine Überlegung, aber Queens sind einfach mal so stark. Wie wenn man die jemals folden. Da muss man ja ultra deep sein, dass man auf die Idee kommen kann. Und ultra deep gibt's online einfach Money. Sehr selten. Selbst hier habe ich nur noch 33 Spiele. Ach, nie hingucken. Und wieder Flopsch. So, na, ich meine, es ist jetzt nicht so ein Mega-Gerät wie vorhin, aber ich sehe mich halt hier auch selten folden, weil die wahrscheinlich jetzt hier 120 betten wieder oder so. Oder 160, sagen wir mal. Und kann man nie weglegen. Nie. Aber wir wollen natürlich auch ein bisschen Kohle im Pott sehen, wenn wir ankommen. Also werden wir jetzt hier einfach mal gescheit was betten. Weil wenn wir ankommen, dann wollen wir natürlich auch einen Pott gewinnen. Wir wollen jetzt hier nicht, dass wir allen Free Cards geben und am Ende kramen wir uns diesen kleinen Pott hier, weil wir glücklich ankommen. Das ist natürlich auch völliger Schwachsinn. Also merken wir uns das, 1400 ist ein ganz guter Pott. Jetzt krallen wir uns die Free Card und kommen hier an. Fangen jetzt irgendwie an, gegen den zu bluffen, weil der ist einfach so dumm, dass, also gut, das bettet sogar gleich rein. Das, wie gesagt, wir wollen nur einen Pott ein bisschen in die Höhe treiben, dass wir dann nie völlig sinnlos hier im Pott schweben. Wenn wir schon mal so was kriegen, dann... Naja, ja, flimmen wir wieder alle rein, genau, ja, es ist nuts, wie hier gespielt wird. Ist halt bloß immer schade, wenn man nicht so richtig interessante Dinge kriegt, ja. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass alles immer prickt in den MTTs bei mir. Ja. Bei PokerStars habe ich es auch überhaupt nicht mit den MTTs. Das irgendwie... Obwohl es noch nicht mal so direkt an Händen liegt, ne? Ich meine, ich kriege ja durchaus Hände. Kann man ja nie meckern an der Stelle, aber... Das heißt, fangen wir wieder mit unserem alten Ding an. Irgendein Spaß limpt rein. Das ist auch in MTTs nicht anders. Also wir versuchen den
anzubieten, mal hier zu folden. Wenn sie nie wollen, dann gehen wir in Position hier mal mit rein. Das könnte dann auch schon das Ende für das MTT hier bedeuten, wenn ich das so sehe, weil was willst du machen? Ich meine, die können die wahrscheinlich bringen müssen, wenn den wahrscheinlich raisen müssen. Weil der einfach, das ist so schwul, dieses Reingedonke von 300. Und reingeht, Karlchen. weil ich natürlich jetzt committed bin. Aber das sind halt die Leute, ne? Ja, so kannte folgen. Und deswegen machen wir das halt so. Weil die Leute sind viel zu interessiert dran zu folgen. Gerade bei so einem kleinen Donk. Das. Ja, komm jetzt weg hier. Ich will mich gar nicht involvieren hier und involvieren wir schon wieder. Ich darf das nie miteinander vermischen hier. Ja, alles gut. So versuchen wir halt hier am MTT irgendwie ein bisschen zu Chips zu kommen, spielbar zu bleiben, ich meine. Wenn wir halt in den Ausgangslage kommen, dass wir mit den 20 bb reisen und dann eine Condibet machen müssen, beziehungsweise sowas hier durchführen müssen, dann ja, dann muss man halt, wie gesagt, damit rechnen, immer mal Broke zu gehen. Und das bei den MTTs, da darf man keine Angst haben. Man fliegt so oft genug mit irgendwelchen Käse raus, als dass man, da kann man sich die Angst nie leisten mit sowas. Was ist das denn? Interessiert kein Mensch. Können wir langsam anfangen, weniger zu reisen. Dreifach ist jetzt, glaube ich, bei 25,50 schon ein bisschen viel. Jetzt floppen wir wieder mega die ganze Zeit. Dass wir hier nicht auf die Idee kommen, ja, Corner blind. 8,7, Open Enter und ich bin der Beste. So sind sie, Leute, kommen mit 8,7 in den Flop rein, weil sie halt interessiert sind und dann müssen sie halt irgendwas racen und merken gar nie, wie dämlich das eigentlich ist. Ja, was soll ich denn da folgen? Selbst, wie gesagt, mit der gut, ich hatte Flash dran, 2 Overcards, da ist so nie an Full zu denken bei Sitten Go, aber es gibt doch vieles andere, was ich dann nicht mehr folgen kann, weil ich einfach mal meine Kondi bringe und dann die 600 irgendwas dahinter. Das ist ja sogar noch sinnvoll, auf irgendwas zu hoffen. Da kann man mal davon ausgehen, dass er kein Riesenmonster hat, kann man ja meistens immer noch irgendwas sich angeln. Aber wir können uns halt auch irgendwas angeln, weil wir halt doch schon mit höheren Karten da reingehen. Da kann man mal davon ausgehen, selbst wenn er was gegriffen hat, dass man gut ist, wenn man dann seine Karten noch trifft. Das ist eben der Unterschied. Das kann man bei 5,3 wahrscheinlich nie. Was nicht heißt, dass 5,3 unspielbar ist, aber man muss wissen, wie man spielt. Man callt das bestimmt nie passiv, um dann im Flop zu racen. Ah, was immer. Sagt Jax, das kann man nie folgen. Das nie in einem Sitten Go, wenn dann irgendwie der Big Blind denkt, reinstellen zu müssen. Das ist so oft, dass ich meine, wie gesagt, ich könnte jetzt natürlich mal hier Stuff aufmachen und mal zeigen, wie man gegen die Range da steht, aber da gibt es andere Leute, die das wunderschön können mit der Erklärung. 150. Ich bin nur noch nicht. Nee. Das ist schwierig. Ich meine, der Pot baut sich schön auf und Aszensud ist jetzt auch keine Wixhand, aber
Hoffentlich, ja. Gut, Spricke, sensationell. Der hat einen Vollschuss. Hier ruhig mal mehr Reisen bei Fisch. Der hat trotzdem geholt. Er weiß, was er hat. Ja, wir checken mit durch. Und hat Königszellen. Ja, das ist normal. Müssen wir reinlimpen, müssen wir Races callen. Und checken wir dann durch. Das ist ein typisch neugieriger. Oh, das ist zu schön in die Hand. Das ist einfach zu neugierig, der Junge. Du musst alles mitsehen. Ich meine, der hat auch einen großen Stack jetzt dadurch, weil er einfach mal ein paar von den Dinger getroffen hat. Und hier könnte ich auch kotzen, dass ich nicht drin bin. Aber. So, nochmal hier die ganze 5 zu lesen. Wobei man, wenn man früh ist, vielleicht doch mehr lesen sollte, weil, wie gesagt, man will ja hier hinten vor allem den Kane drin haben. Das ist ja der Sinn der Sache. Wenn man hier jemanden spielt, dann bitte in Position immer. Dann donkt der Overpot rein mit bei 885. Das macht sowas von gar keinen Sinn. Hier ist entscheidend loszulassen. Aber wir finden das seltsam, was er da macht. So eine 3-Bit von hier. Meist. Ich gehe mal von aus, dass er stark ist. Ich meine, muss nicht sein, aber wer weiß. Zumindest wäre ich jetzt nie wieder als Junge sinnlos callen, dann angebunden sein im Flop. Da muss man schon erstmal noch beweisen, dass er ein Riesenidiot ist, so wie ich das vermute. Ja, das Race von denen klingt gar nicht gut, aber 2,9 werde ich natürlich nie weglegen. Ach, immer diese scheiß Flaps, wenn man mal mit dem Pocket reingeht. Check ist gut. Jetzt krieg ich schon Gutshot dazu, das ist ganz schlecht. Das, dass da nie was kommen kann. Bei sowas sollte mal was kommen dann. Dieses doofe, da kann sonst eine Jahre spielen. Oder er lässt mal einfach die Scheiße sein, mir einen Gutshot zu geben an der Stelle. Muss ich den auch nicht callen. Nee. Ja, ist ja ein Spaß. Was ist denn das eigentlich hier? Was hat denn das dort zu suchen? Hackt's? 8 BB, ja, jetzt kommen wir wieder in die schöne Push-Phase. Und wir lieben die Push-Phase. Aber in der halt nie so viel Errors machen können. Ein sinnloser Push ist immer noch 1000-mal besser als ein sinnloser Call. Ja. Callen halt gar nicht so viel die Leute. Erstaunlich. Bis jetzt. Ach, das geht. Zack.
Ein Spastenvogel, was der, ich will gar nicht wissen, was der wieder für eine Ideen hat. Woche, okay. Passives in Position Play. Das kenne ich noch gar nicht. Wenn ich mal aggressiv auf den Button wäre. Noch. Was ist denn das hier? Ja, ist klar. Der ist ein aggressiver Fisch einfach nur. Also völlig immer drin, immer rein. Jack wird auch nie schlecht sein, aber natürlich kriegt er einen Nutflash, weil Fische besser flippen müssen als alle anderen. Sonst hätten sie nämlich keine Chance. Stell dich mal vor, ein Fisch, der noch genauso floppt wie alle anderen, das geht ja gar nicht. Der würde ja kein Geld auf die Seite bringen, weil er immer verliert. So läuft's hier. Spastenvogel. Rose, ist klar. Und hat es auch wieder out. Das ist eine interessante Frage. Hallo, hat. Reiß dich doch mal zusammen. Ja, das muss man nur durchkommen. Also, eigentlich sollten wir es gleich reinstellen. Aber wir kommen dadurch bloß, weil gerade Fische sind. 2 Sechsen. Naja, reicht nicht. Oh, ja, komm rein, wenn es schon so viel ist. So, was ist hier? Muss den Leuten halt beim ersten Mal ein bisschen was geben, ne? Obwohl er das auch mit viel machen wird. Und jetzt können wir uns das wieder nicht gefallen lassen, jetzt müssen wir langsam mal rein dort. Manchmal ist der Start in MTT echt schwer. Jetzt haben wir 17 Blinds, ich meine, das ist nie in der Weltuntergang, aber die Blinds vermutlich auch steigen werden. Werden wir jetzt gleich wieder beim Reinpushen sein und werden uns Schäge schlagen, wie es wieder nicht funktionieren wird. Och man, wie spielt ihr auch mal oder so? Ich hab's Gefühl, hier spielt kein Mensch. Jack natürlich nicht so gut als Gegner. Wieder 2 inzwischen zugegangen. So läuft's. Baby, na doch. Suited King. Ist mal jetzt nicht selbst dominiert. Also ganz klar, hier muss der nächste Race sitzen. Der nächste Race kennt kein Fold mehr. Das finden wir schön. Das zum Beispiel kennt jetzt kein Fold mehr. Ich weiß gar nicht, ob es normal reisen soll. Wahrscheinlich nie. Ja gut, jetzt gibt es einen Reingedrescher wieder. Nach dem Limp kann ich es auf keinen Fall mehr normal reisen. Dann muss ich alles in Full Equity mitnehmen, was ich habe. Das ist ganz schlecht.
dass die hier so abgehen. Das klingt nach vernichtender Situation. Na, vernichtend war sie nie, aber die anderen treffen natürlich trotzdem. So, und so schnell kann MTT vorbei sein, weil mal wieder nicht klappen kann. Das ist gerade ganz schön anstrengend hier. Haben wir jetzt durch das nur noch 11 offen. Ich glaube, ich muss mich jetzt mal besser hinsetzen hier. Es ist ja fast nicht mehr auszuhalten hier. Oh. So, Limbo ist Jack. Fräsen. Also das kann man sich eigentlich merken. Immer wie ein bekloppter Wesen. Das ist eigentlich so, ja. So, und das ist natürlich schlecht, dass der hier so short ist, aber das hätte ich ja hier direkt mal lesen können. Aber das ist dann wieder die Sache, wenn sie short sind, da sollte man dann halt hier einfach mal den machen lassen. Wir haben einen ganz guten Stack. Und gucken dann, ob wir das vielleicht im Heads-Up hinkriegen. Ja, ja, was auch immer, ich kann das nie folgen. So, was hat der 5 BB? Ace Queen, der hat eine Meise. Solche Leute haben Ace Queen. Limpen mit Ace Queen, das ist auch besonders schwul. So, ja, da er sich jetzt verdoppelt hat, kann ich jetzt abgehen. Jetzt stehen die Stacks wieder so, dass man ein bisschen durchdrehen kann. King Queen Card natürlich, weil der voll eine Meise hat und trifft eine Riesenstraße. Wie sich das gehört. Trifft King Queen sofort eine Riesenstraße, weil ein Ass nie gut ist gegen King Queen. Wie gesagt, die Fische müssen treffen. Sonst sind sie nie lang genug dabei. Ein bisschen hier verteilen, den ganzen Schrott. Ja, natürlich. Das dominiert, schade. Der trifft auch noch seine, das ist noch schade. Das ist auch sowas, ne? Das ist halt so durch, da weiß schon, wenn man pusht, aber schwer es halt mit Dame X nie zwingend beantworten. Jetzt nie an der Stelle nicht. Völlig eine Meise. Also wie aggressiv wirklich manche versuchen immer wieder reinzulimpen. Von überall, da ist eins zugegangen. Ich will es nie wissen, wer es war. Was ist denn das für ein behinderter Reis? Geht's? Ne, was wir bedanken uns natürlich. Und hoffen, dass es hält. Ja, sieht gut aus. Ja, ein bisschen cruisen wir ins Geld, aber wir müssen jetzt natürlich auch ein paar Erste raushauen wieder. Ne? Das ich hasse es, wenn neu aufgehende Tische aktive Überlagerungen.
und da haben wir ja dann noch eine andere Sitzung. Also wann ging das los? 7:30 oder so. Ja, wir werden die Sitzung jetzt natürlich recht kurz halten. Wie gesagt, das 5er-Ding ist ja Insta quasi zugegangen. Was schlecht ist. Und da werden wir die Sitzung jetzt einfach noch die paar Sit-and-Goes halt dreschen und dann alsbald mal zumachen und dann die nächste Sitzung dann gleich im Anschluss mit dem Sunday-Strom, glaube ich, machen oder so. Weil wir wollen ja auch mal ein bisschen was anderes machen als nur Sit-and-Goes zeigen. Ja. Auch wenn ich dann vielleicht auch wieder Sit-and-Goes noch nebenbei zeigen, weil wie gesagt, ich meine, es muss ja ein bisschen was am Laufen sein, ja. Ich meine, man kann ihn nur durch einen MTT, ich meine, wenn man da drin mal gut abräumen würde, kann man super Geld verdienen, aber das passiert nie so häufig. Erstmal, weil ich grundlegend scheiße bin in NTTs und zweitens mal, weil ich grundlegend nie halten kann in MTTs. Das wird dann irgendwann mal wieder. Halten wir mal weiter in irgendein MTT, halten wir dann bombastisch. Der nimmt rein, der hat eine Macke. Eingelimmt, also das ändert sich. Wir lassen keine Leute reinnehmen. Die 5%, in denen sie dann mal ein Monster haben, werden locker ausgeglichen durch die 95%, in denen sie einfach folgen und beziehungsweise sie vielleicht auch einfach mal callen und hinten sind. Ja, das ist ein riesiger Push von dem Jungen. Das kann ich mit 3 BB nie so direkt loslassen, auch wenn ich dominiert werde. Nee, ich werde noch nicht mal dominiert. Das ist eben das Interessante. Man wird noch nicht mal zwingend dominiert, wenn man irgend so einen fucking Ascall. Leider hat er anscheinend getroffen, wie das schließende Fenster indiziert. Aber sie müssen ja wie gesagt doch mal treffen. Das ist ja nicht das Problem. 6823 BB, interessant. Könnte man auch mal nur reisen. Oh, Mensch, geh ich auch rüber, dummes Tastatur-Ding. Szene. Ja, auf der Bubble halt keine Angst kriegen, auch weil man ständig schon sehen, was hier mal gekarrt wird, könnte mal eine Queen kommen noch oder ein Karo, sehr gut. Das, wie gesagt, man ist ja nicht so, als würde man nie treffen. Auch wenn es ja manchmal so vorkommt. Das sieht schon wieder ganz anders aus. Jetzt machen wir mal, oh Gott, ich sollte nicht so groß pushen, das ist eigentlich dämlich. Wobei ist das so groß? 15 BB, na geht. Also 14 Tritt gehen, 15 BB mal rein zu pushen. Ich meine, die haben auch ein bisschen Schaden. Und das kann man einfach weißen lassen. Oder wir müssen es gar nicht machen, auch gut. Das ist natürlich immer gut. Nur noch 11 offen ist schlecht. Meine wollen zwar die Sitzung kurz halten, aber wir wollen sie nie so kurz halten, dass gar nicht passiert. Nee, UTG wird nicht gemacht. Und ein 5BB pushen natürlich jedes Ass rein. Ja, das kommen wir halt. Dann gucken wir uns 10-7 an und 10 trifft Insta 5 vielleicht. Nein. Weil 10 natürlich treffen muss sofort. Das ist halt das alte Leiden.
wir profitieren zwar von diesem Leiden gelegentlich, aber das sieht strange aus, auch wenn wir eine Riesenhand haben. So. 300 also 15 BB, das ist risikoreich, aber es ist mir lieber, als wenn irgendwer wieder versucht mit Dünnpfiff zu kochen. Was ist denn das? Ach, egal. Haben immer Esser, die ihn dominieren wahrscheinlich, aber ne, sie haben bloß Jacks. Aber Jacks dominieren mich halt auch ziemlich. Das kommen wir jetzt. Korns sagen wir und wollen die ständigen Tisch unten drauf gehen lassen, das ist schön. Aber vor allem wenn es mit Dame 9 macht und die Farbe ganz eine andere ist, die kommt, dann ist es ja. Dann sind wir ja wieder im Geld. Und das gefällt mir überhaupt nicht, was die Leute machen. Die scheinen nämlich durchzudrehen. Freuen sie sich. Naja, was willst du, Bravo, Vollhunk? Halt die Fresse einfach nur. Die pushen sich hier oben an, das ist gut. Da brauchen wir uns keine Sorgen machen, werden wir wahrscheinlich gleich im Heads-Up landen. Oder auch nie, weil der es nie schafft. Ach so, das ist ja hier die Dünnfresse von vorhin, also der einfach mal gar nicht schafft. Das ist schade, wenn ich zwei Idioten anpushen, dann. Huch! Das war ziemlich episch, was ich gerade gemacht habe. Oh, na gut. Das ist halt, wenn man ja auf den Tisch öffnet und die ganze Zeit blind rumklickt, dann passiert auch mal, dass man so einen Quatsch macht und 93 foldet, obwohl man das gar nicht machen sollte. Ach, schade. Och nee, jetzt gewinnt er gegen mich. Jetzt ist der Zweiter geworden quasi, weil der da vorne treffen konnte. Also der King Scheißer. Ach, das ist dann immer episch. Hätte ich mal über die 93 gegangen sein. Ja, das Karma ist mal hier, weil Ass immer. Auch wenn er wieder göttlich, ja, und so, aber ist ja nie immer so, ne? Ja, und das, auch wenn er weiß, werden wir ein Ass jetzt hier einstellen, weil, weiß ich nicht, weil es ein Ass ist. Und von King Jack wieder gecallt wird. Oh Gott, keine Queen, ja. Das, die callen es halt einfach, ne? Weil auf der Bubble King Jack ist klar, dass man das auf Aggression callt, ja. Hallo? Das soll es gleich einstellen, wenn er denkt, das ist gut. Das ist eigentlich der bessere Weg, aber ich weiß gar nicht. Ich weiß jetzt nie, ob ich jetzt zwingend gefoldet hätte, aber also Ass 10, weil es ja auf der Bubble dann doch ziemlich stark ist, aber allein die Idee halt, dass das stark sein könnte, das zu callen. Was? Hast du eine Vollmeise? Was redest denn du für Mist? Von was vom Land stammt denn der, dass der nie reden kann? Gleich mal testen. Russe, natürlich. So, und dann, ach, wir lassen es jetzt einfach mal wieder auslösen. Wie gesagt, es wäre schön, wenn wir einfach mal eine kurze Session hätten. Hier kommt jedes Bild. Ja. Nee. Ich will Utigeni. Und hier werden wir wieder rein, weil schön. Treffen noch irgendwas. Das ist gut. Das ist immer gut.
Ja, und dann, ja, mal sehen, ob wir in der ultra kurzen Session vielleicht sogar schon Profit machen könnten. Weil wenn jeder Tag ist dann noch lang, wie gesagt, ich lasse jetzt bloß die eine Sitzung auslaufen und mache dann irgendwas, bis es an die Strom losgeht und dann gucken wir mal wieder rein. Ich bin sogar Chipleader und stelle hier wie ein Bekloppter rein, geil. Druck machen ist fett. So, und der, ne, lass mal nicht los, nice. Das ist so oft vorne, das nachschaut. Treffen tut er wieder. Wieso? Naja, sind immer noch Chipleader. Und stellen trotzdem gegen ihn rein, ja, weil. Ach, Blitzcall. Ich hasse Blitzcalls. Komm, lass mich mal treffen. Komm, lass mich mal sacken. Nein. Warum darf denn bloß der sacken? Das sehe ich wieder nie ein. Jetzt, dass der wieder sacken durfte und ich nie auch. Überhaupt, dass der überhaupt eine Hand hat, das ist schon wieder eine Frechheit. Ich meine. Aber so schnell geht's in 2 Händen vom Chipleader zum Idioten. Und naja, den werden wir trotzdem nie, weißt du, weil der hat jetzt bewiesen, dass er ein Vollidiot ist. Ja, da macht er Minrace mit Jacks, ist klar. Mach mal ein Ass-Mensch. Kann doch nicht so schwer sein, immer dieses Rumgehonke. Na, trotzdem lassen wir das jetzt auslaufen. Weil wir das jetzt auslaufen wollen. Ja, das ist völlig gestört. Wie kann man nur so scheiße sein? Und was ist das denn? Will der jetzt bluffen oder so? Interessiert mich nicht. Der kann bluffen, wie er will. Wir stellen erstmal EK rein. So, ist wir auch im Geld. Ich meine, wir kommen ja ganz gut ins Geld, aber ich würde gerne noch ein paar Erste machen und so. Oh nee, eklig. Einfach nur eklig. Scheiße, dass wir ja out of position sind. Eigentlich hätten wir ein bisschen mehr reisen können, wenn wir out of position sind, aber... Hallo, Junge. Overpush. Ne. 2 Sechsen. Hat er uns isoliert. Komm, lass mal treffen hier. Oh. Macht doch ein Full House, Alter. Drehstrich. Junge, jetzt kommen wir gerade nie in die ersten Plätze, weil einfach jeder immer treffen muss. Das ist halt auch bei den normalen Sitten Ghosts. Ich meine, es ist schön, dass wir ins Geld kommen, aber so gerade so ins Geld reicht halt auch nicht bei den Dingern. Also da haben wir doch gestern schon gesehen, der war doch gestern schon schlecht. Ja, das ist halt voll Idiot. Was soll denn das? Jesus, ja, voll Idiot. Komm, mach ein Kreuz, Mann, mach's doch einfach mal. Ist denn hier wieder das gewesen? Ach, das war das von gerade, okay. Ja, wie immer, nicht traurig sein, wenn man gegen Aces rennt. Die Leute sind nicht schön, die kriegen halt einfach nur Aces. Und Aces kann auch der größte Idiot ganz gut spielen. Also, nee, sie schaffen es auch manchmal, die schlecht zu spielen, aber brauchen wir da nicht traurig sein. Haben wir noch 10 noch? Sind so wenig als Zugang? Ich meine, das eine wird dann gleich zugehen, aber ja. Sieht ja noch gar nicht so dramatisch aus jetzt. Oh, deswegen reißen wir 5, weil wir dann erstmal setten wollen. Und deswegen reißen wir hier, weil der ein Vollidiot ist. 3 nehmen wir natürlich an. Oh, Alter, die Fresse. Naja. Leute honken sich wieder an, ja. Wenn ihr euch fragt, was Honken ist, das ist Honken. Einfach nie wissen, was man tun soll und dann erstmal einen Bet-Button betätigen, das ist Honken.
Hier wollen wir noch nicht gleich durchdrehen. Ich meine, wir sind hier in der ersten kleinen Stücke, da kann man vielleicht nochmal achten, ein bisschen gemütlich spielen. Naja, das ist einfach ignorieren. Was, Alter, ich hab schon. Irgendwie ist mein HUD schon wieder weg. Ich krieg die Krise mit dem HUD. Das schafft's einfach nie, dann mal zu bleiben. Es verschwindet gemütlich und ich weiß nicht, was das soll. Ja, wir haben natürlich, das reißen wir direkt. Also, die kleinen Bets kann man sich auch immer merken, sind immer irgendwie Anzeichen von Schul. Irgendwie kommt er jetzt wieder rein und naja, das müssen wir halt reinstellen. So ist es halt. Gucken wir mal bei uns. Ne, dann callen sie nicht. Also finden wir gut, dann solange klappt das nämlich auch immer alles. Deswegen kleine Bets immer interpretieren als ich möchte gerne folden. Du musst mich nur davon überzeugen. Und wir überzeugen sie, indem wir fett raisen und dann sofort reinstellen. Und das manchmal klappt es nie, weil solche Vollidioten natürlich dann auch immer mal callen müssen, um ihre getroffene 2 zu präsentieren oder was weiß ich. Aber erstens mal ist es dann noch nie vorbei, der River könnte ja hübsch ausfallen. Und zweitens mal, tja, manchmal muss man verlieren. 17 BB, das kann man gar nicht so richtig. Vielleicht werden wir immer wieder callen hier, vielleicht. Vielleicht wird stehen jetzt gerade nicht callen, wobei da ist bloß nicht sehen. Scheinen alle keine Ahnung zu haben hier. Was ist denn das? Wie gesagt, ein King sollte es eigentlich besser wissen, aber irgendwie ist der tight oder so. Also ja, der ist ultra tight. Und musste dann, ich meine, ich weiß jetzt nicht, ob ich den Flash loslassen soll, wenn er wieder bettet. Wie gesagt, der ist ultra tight. So, ich hab 6 PP, werde ich alles nie loslassen. Auch wenn der schon wieder Jacks hat, heute sind glaube ich Jacks mein Untergang hier. Weil jeder Jacks hat. So, hat er jetzt das mal gezeigt. König 10, ja, und da oben sind alles. Alle hatten so einen Flash, super. Ja, deswegen sollte man dann auch nicht so richtig durchkommen, bloß weil man einen Flashtor hat. Ich meine, ein Flashtor mit einer 7 ist nicht wirklich wenig. Aber man fragt sich, was er gebettet hat, wenn er sich dann mit dem Flash nie sicher gefühlt hat. Also, wusste wahrscheinlich selber wieder nicht so richtig, was er tut. Ja, das ist auch ein großartiger Race vom Russen. Warum nehmen wir auf 6-fach Racen? Einfach so Early Position, zack. Ich meine, hat man ja letztens gesehen, mache ich auch manchmal gerne, wenn ich einfach nur völlig Spaß habe, aber im Allgemeinen ist das eigentlich keine gute Idee, so völlig sinnlos überzogen zu racen. Was denn das? Ein Call? Könnte ich reindreschen. Auch wieder von der 2. Was hat denn der hier für Probleme, Alter? Könnte man folgen. So, jetzt sind 14. Er hat hier mir ein bisschen viel, ja. Der Tor ist direkt hinter mir, aber ansonsten. Ja, und der callt natürlich auch, weil er ein Vollidiot ist. So, wir machen einen massiven Underbet, weil das manchmal die Leute zum Pushen anregt. Oder zum Callen. Dann versuchen wir es ein Bild nochmal, aber nicht ganz so kräftig. Wenn er einen Draw hat, dann machen wir nämlich eigentlich sogar Geschenke damit. Nicht mal das schafft er, na gut. Ja, es ist, man weiß nicht ganz, was ja Vollidioten immer so denken. Also, ne, denken tun sie ja nie, haben wir ja schon mal festgestellt. So, ja, die Position eigentlich, ja, wie gesagt, man soll es nicht betreiben in Korn.
Das ist wieder Russe. Macht überhaupt keinen Sinn, sein Bett. Aber Russenbetts machen halt auch keinen Sinn. Ist halt Russe. Hier hat. Ich lösche dich klein und tu dich neu programmieren. Wenn du mich weiter so behandelst hier. Ja, das dafür werden wir nie folgen können. Reicht. Sehr gut. So, 100, ja, das ist ein Angebot. So was sollte man immer annehmen. Der will dann halt sagen, hier, ich bin dumm und ich muss jetzt hier reinlimpen, weil ich König X hab halt, also das Übliche. Oder ein kleines Pocket. Oder so, wer weiß. Aber im Allgemeinen wollen sie dann doch gerne holen. So, der hat so wenig BB, dass ich mich mit 7 gut fühle. Weil der halt, wie gesagt, auch mit viel pushen muss, wenn er wenig BB hat. Vielleicht hat er jetzt auch ewig auf Kings gewartet, weiß man nicht. Ace King ist gut. Ach, trifft sofort. Wichser. Trifft halt sofort. Kann man nicht machen. Ah ja, man kann halt seine Entscheidung nur unabhängig vom Treffen fällen. Alles, was irgendwie was mit Treffen zusammen, dafür kann man nicht. Das. Selbst wenn es 14 BB sind. Ist mir sogar lieber, wenn es noch ein bisschen mehr ist. Da wollen sie auch gerne mal ein bisschen mehr aufhalten. Hinchecken mal ausnahmsweise nie. Könnt ihr mal die Blinds steigen? Ich denke, das sind Turbos, Jungs. Schon hier seit einer Stunde läuft das hier bei 25 Minuten. Das ist doch mal schön. Schade nur, dass keiner callt. Dann fängt man wieder an, was zu treffen. Naja, gut, der. Nee, es sind zu dritt nein, das macht keinen Sinn. Das macht in etwa genauso viel Sinn wie der Bett. Oh nee, das ist ja wirklich überhaupt nicht das, was ich hier will. Äh, 12 BB 4. Oh, das. Nee. Ja, wenn dort einer ausrastet, dann. Wie gesagt, die machen minder, jetzt machen sie auch in vielen besseren Händen, aber sie folden es halt auch oft und wir wollen sie gerne zum Folden bringen. So, gerade bei mit den Statistiken, sag ich mal, der spielt halt auch ein bisschen mehr als nur Pockets und nur HOSer und hier Vollidioten. Ich meine, man kann sie aufgeben, die zu erziehen, die werden immer callen und limpen und denken, hier ist irgendwas.
Ich kann das auch tausendmal hintereinander machen. Die werden es dann maximal noch mit irgendeinem Schrott callen. Aber die werden sich nie angewöhnen, dass man mal nie nimmt. Ah, hier der Vollidiot von gestern. Den werden wir jetzt mal direkt reinnehmen mit King. So ist schon weit die 2 hier hinterher callt. Ich meine, jetzt ist der Pot wieder riesig. Da werden wir das natürlich nie weglegen. So, und der Vollidiot callt mit Dame 5. Und genau das sind die Leute, die callen mit Dame 5 und treffen 2-Pair, aber ich habe durch die 3 jetzt hier auch 2-Pair gemacht. Man, es ist völlig klar, dass der hier ein Dreifach-Race mit Dame 5 Offsuit callt auf dem Button. Und dann auf meinen Push das halt auch nochmal All-In callt. Das muss man sich mal, weißt du, einfach mal auf sich wirken lassen, was die Leute, was die für Gedankengänge haben müssen, damit die so einen Unsinn machen. Wahrscheinlich sind es alles irgendwelche Leute mit solchen Gesichtern. Und das Gesicht, das drückt aufs Hirn oder so. Und es passiert dann so ein Quatsch. So, ach, bei FB brauchen wir dann noch nicht lustig werden. Bei 14 BB fängt man halt, tue es halt gerne noch mal ein bisschen lesen jetzt. Aber hier, man wird eh gecallt. Ich meine, für Jack sowieso, ist klar. Ah, naja. Aber da ist halt auch bloß eine 6, auch wenn er tight ist. Und trifft. Ja. So, 540 werde ich jetzt nie weglegen, auch wenn es ziemlich mein Stack angreift, aber solange ich live bin, fühle ich mich hier immer gut. Das hat ja jetzt, der hat eine Straße gemacht, Arschloch. Ja. Diesen Pocket geht rein, ich hoffe mal nie flippen zu müssen gegen einen Vollpfosten. Er scheint sich auch relativ zu benehmen, also wie gesagt, schon mal da. Ich weiß zwar nie genau, warum ich ihn hasse, weil irgendwie habe ich ihn gestern. Irgendwie habe ich die Idee, dass der ein Arschloch ist, aber vielleicht ist er auch ein ganz netter Mensch. Wer weiß. Nutflushs sind Nuts. Was ist das? UTG. Manchmal kommen sie auf die Idee und Dame 6 ist halt Dame 6. Jetzt fängt er mich aggressiv anzuchecken, aber ich ignoriere es. 7 BB pushe ich natürlich an und check das hier runter. Und guck mir 7-3 an. Aha. Kann man nicht zu sagen. 7-3 Offsuit wird UTG gelimmt. Ich weiß nicht warum. So, jetzt werden mal 7 BB wird auch angepusht, wie immer. Da ist dann unser Stack auch egal. Ich meine, wir kämpfen hier mit effektiven Stacks von 7 BB. Da. Na. Ace Queen. Rein. So, mit 6 BB fliegt alles, was suited ist, rein. Und der guckt gar nicht drauf. Und mit 4 BB und so weit von der Money entfernt drehe ich frei. Das ist immer so. Gegen Kings ist es natürlich ein bisschen schwierig, vor allem wenn sie setten. Aber naja. Das sind so die Dinger, das sind meine persönlichen Minus-EV-Spots, die kann mir keiner nehmen. Die möchte ich einfach machen. Die halten mein Spiel frisch. Kann ich auch jedem empfehlen, der mal das Geld hat, einfach mal ein bisschen lustig irgendwas callen. Natürlich sollte man da auch, das sollte eben das Geld so direkt nicht so wichtig sein, man sollte auch ein bisschen einen Grund haben, aber ja, das ist ein bisschen gucken, ein bisschen Feeling hier.
King Jack. Das ist ne, das kommen wir jetzt. Das ist genau sowas. Komm, hier, triff mal. Triff mal wie bei jedem anderen auch. Alter. Uff. Also King Jack ist, ja, sollte man auch nicht öfter machen, aber manchmal muss man es halt machen, weil der pusht halt auch mit allem dort und naja. Ich fühlte mich gerade gut und 7BB ist halt auch immer so eine Sache, da muss man dann halt anfangen mal was tun. Und auch wenn hier wieder Leute sagen, nee, zu früh, nee. Das ist einfach mal nicht der Fall. Man kann gar nicht früh genug was tun. Und hier sollte ich mal zwingend was tun, um hier aus der Scheiße rauszukommen, sonst ist das ja ein Garant für Babbeln. So, und ist wieder mal so diese Ass-9-Kacke. Ich habe einen riesen Stack, aber ich will natürlich keine 1.500 dafür einsetzen. Das macht noch nie so viel Sinn. Ja. Halten, schade, halten, hören. Ist doch kacke. So, Ass-9, call ich alles. Hier. Kann der pushen, wie er will. Yep. Dominieren ihn sogar. Och, Alter, der floppt eine Straße. Ich krieg die Krise. Jetzt geht's wieder los. Ah, das ist halt, man ist vorne, ne? Da hat man dann nichts falsch gemacht. Die sind halt einfach nur glücklich gerade. Wie wir letztes Mal gesehen haben, sind wir ja auch gelegentlich mal glücklich. Nur zu Anfang des Abends muss er halt wieder mal PokerStars freidrehen. Oh, ich treffe mal eine Queen, es kommt bestimmt. Nee, kommt doch keine 10. Ich dachte schon, jetzt will er mich wieder sacken und so. Naja. Schade eigentlich. Können jetzt ein bisschen Geld hier gebrauchen, aber wie gesagt, wenn ich jetzt noch nicht klein ins Fluss komme, ist es auch nicht so schlimm. Nee, ich kriege ja immer noch Kings, wenn hier jemand irgendeinen Fotzenrace ausführt. Ein Schweizer. Hat schon seinen Grund, warum sie noch nie ganz so viele Titel haben. Ja, das ist natürlich Schnatz. Kein Ace. Kein Ace. Kein Ace. Sehr gut. Ja, ist natürlich. Aber Kings ist so glücklich, Settet ist er noch glücklicher. Und ich habe kein Karo, ich bin nie glücklich. Ja, das spielt einen anderen so wieder sein, der nicht spielt. Weil mit Ace Queen werde ich immer reingehen, das kennen wir ja. Aber es ist halt nur so schade, dass die Leute dann auch nur Geschenke kriegen an der Stelle. Das ist richtig aufregend. So, 910, ne, nicht ganz. Könnte man mal machen, aber jetzt nie. Das ist 12, 19, 12. Ich fühle mich gerade ein bisschen groß.
Selbst wenn es nur 3 ÖB sind. Also mit 5, 3 brauchen wir jetzt in echt nie anfangen. So, hab ich jetzt gefolgt, damit ich UTG 7 einstellen muss. Nee, ich hab. Das ist wieder Button Push. Das sollte man inzwischen wissen, dass ich das blind reinstelle. Ja. Wir werden sogar dominiert vom Kunden. Das ist schade. Das kann man nicht callen. Das kann man callen. Alter, Jacks sind heute mein Tod. Also wenn ich Flash mache. Jetzt räumen wir den Tisch ein bisschen auf und der trifft alles. Arschloch. Das ist wieder so ein Furzdeck gewesen, der natürlich treffen muss. Damit er noch eine Weile dabei bleibt. Och, das interessiert keine Sau. Weg. Ja, ich bin auch immer eigentlich ungewöhnlich los in diesen Dingern gegen Ende. Also wobei ich jetzt war ich wollte, wenn ich gerade sage, dass ich los bin, aber gerade in den Kleinen stellt man halt fest, gerade dadurch, dass man durch so viel Scheiße gekarrt wird. Es ist gar nicht so blöd, los zu sein. Vor allem, weil man ja von Dame 5 schon wieder gekarrt wird. Ach, und der macht wieder eine Straße. Weil er, wieder der kleinste Stack ist. Klar. Weil selbst ein Ass-Card hier mit Dame 5 auf so, die müssen wirklich einen Vollschaden haben. Naja, da war ein Mini-Stack, ist klar, da muss auch was tun, aber Dame 5 zu callen zählt bei mir nie unter was tun. Dame 5 callen zählt bei mir unter völlig dämlich. Weil auf der Bubble halt. Weil wenn man vorher denkt, das müsste man jetzt mal tun, dann okay. Und wenn man sieht, ich meine, das macht mich nie völlig tot, aber das nervt einfach nur. Ja, hier blende ich hier völlig aus, weil ich irgendwie, ich glaube, das werde ich dann einfach mal reinstellen. Weil ich erstens mal wieder kein Hut hab. Ey, das wird immer schlimmer. Es wird echt immer schlimmer. Das hat überhaupt keine Idee mehr, wie es funktionieren soll hier. Das ist übelst scheiße, dass der mich hier als Shortstack kommt. Das muss doch nicht sein. Da ja, reinstellen. König 4. Komm, mach mal eine 4. Genau. Zeigen wir dir mal, was König 4 Call heißt, Kunde. Sind wir. Ja, jetzt kriegen wir ja langsam ein bisschen anständige Hände hier. Wow. Rein. Er hat schon ganz schön lange gewartet hier, da habe ich das Gefühl, dass AS8 gar nicht so gut ist. Habst du mich jetzt ewig nicht tun lassen, den oder? Täusche ich mich jetzt? Naja, dann lassen wir es halt sein. Wie gesagt, also wenn man doofes Gefühl hat, dann muss man es ja auch nie machen. Das ist ja
zwingt ihn ja keiner dazu. Der hat bestimmt wieder ein Riesenmonster, weil er wieder so einen Fotzenrace macht, wenn einer reinnimmt. Aber ne, er überlegt sogar. Also irgendwie sind sie alle gestört. Hier kriegst du dich jetzt mal wieder ein. Naja, klar hat er Esser. Also kann man es nur derartig übertreiben. Als ob der seine Zähne jemals weggelegt hätte, hätte der schneller agiert. Das ist doch Quatsch. Der hätte nicht mal überlegt und die reingestellt mit. Oh, ein King. Suited King. Zum Angriff immer gut. Ja. Ist das nicht vorhin? Ne, offensichtlich nicht. Kings sind immer gut zum Angriff. Oh, der hat 4 BB. Jetzt gambeln wir halt mit 2,5 wieder doof rum. Suited King gut zum Angriff, wie gesagt. Und jetzt kann sie, ja, jetzt hören sie mal auf zu treffen, das ist gut. Wie gesagt, ich muss ja auch mal irgendwie was gewinnen hier. So, das kann ich immer noch nicht. 12, das ist echt eine gute Hand zum Angreifen. Ne? Aber ich warte ungern lange und mach's dann. Also was machst du gerne in Blitz All-In, dass wir wenigstens ein bisschen die Idee haben zu folgen. Machen wir eine 10 bitte hier. Ah. Es käme ja gar nicht der Flop ansonsten, ne? Oh gut, der hat ja hier. Dominiert mich sogar mit seiner Scheiße. Hier bin ich auch irgendwie wieder Chipleader geworden durch meine Donkerei hier. Ich hoffe mal, das geht hier irgendwann auch mal vorbei. Und wenn ich aussagen muss, ist mir völlig egal. Hauptsache, es geht jetzt mal los. Es ist wieder so eine typisch tighte Bubble, Leute sind völlig gestört und folden. Und kommen dann mit völligem Mist, um auszusacken. Hier oben eigentlich genau dasselbe. Hier bin ich zwar nicht wieder, aber die Leute fühlen sich trotzdem tot. Irgendwas haben sie am Teilsein nie ganz verstanden. Hier 6 BB erst 3. Naja, es kann zu Ende gehen. Also, nee, das wird jetzt wahrscheinlich wieder so ein dämliches Ding, aber ich weiß nicht, was ich mit 6 BB hier tun soll. Ich meine, Folden finde ich echt kacke. Und wie gesagt, sie folden ja. Also, man sieht's ja. Und 3 werde ich auf gar keinen Fall weglegen. Können sie sich krumm reißen. Ja, ist mir völlig egal. Gamble ich. Weil 6 BB halte ich nicht davon, das jetzt hier rumzumehren. Und da ist Ace Queen reingegangen und doch macht wieder eine Straße. Wie die Leute unendlich Straßen immer machen. Das sollen sie mir mal erklären. So, ja, komm, weiter. Öden. Stellen. Hier sind wir jetzt langsam mal endlich im Geld gelandet. Wir haben es echt mal geschafft. Ich hoffe, jetzt werden sie mal langsam ein bisschen loser. Hier hat es einer geschafft, meine 10 mal zu kaufen. Das finde ich gut. Ich hoffe mal, ich halte. Weil der wahrscheinlich auch was haben wird. Weiß nicht 5, das muss nicht sein, aber wahrscheinlich flippt trotzdem mindestens. Oder der hat mit 10,5 gecallt. Hä? Och nee, macht doch mal. Das ist so ein völliger Quatsch. Hä? Da macht er einen Sau-Move und kriegt dort einen Split hin, weil da irgendwie im Bord eine Straße kommen muss. Nee, da wäre ich jetzt nicht gehauen. So, das Karschen tue ich trotzdem, weil ich ein Ass hab. Und das Ass treffe. Und das. Nein! Oh. Alter, die Leute. Die wird wirklich alles einfach mal knallhart getroffen.
Treffen reicht gar nicht mehr am Flop, ne? Machen sie ran. Alter, Keks das sich mal aus. Ich hab das Gefühl, der kann es gar nicht. Jetzt dominiert er mich, scheiße. Aber es reicht. Das haben wir hoffentlich mal ein bisschen gezeigt, dass er jetzt mal seinen Blödsinn lassen kann. Ja, fick dich, Alter, es wird fast immer ein Split. Fick dich. Geht rein. Ich glaube, der hat überhaupt keine Ahnung von irgendwas. 2, ja, na gut. Ja, Straßenfloppen ist gut. Straßenfloppen ist nuts. Hier, jetzt hier ein King gegen 3 BB ist natürlich Quatsch, das wäre ich nicht vorhin. Im Leben nie. Also hier können wirklich viele Hände kommen. Ich meine, vorhin war es halt 5-3, das war halt nicht so schön, aber ansonsten, das wäre schon im Leben nie nirgendwo gefolgt, egal ob der hier kann dich mal ficken, Alter. Ich bin Chipleader. ...100 von 400. Was weiß ich. Weil der aber wirklich ein Ass ist. Ne, ist er nicht. 9 geht gar nicht eigentlich. Lass mal eine 8 kommen, bitte. Voll Idiot. Das sind eben die Leute, die haben auch gar keine Ahnung von der Bubble. Also bei einem 2 BB Stack, also beziehungsweise vielleicht hat er vorhin noch 3 gehabt, der Stände ist dann hier 9 auf Kampf zu kommen, ist unter aller Sachen. Nee, es geht gar nicht. Ich würde natürlich einen Flash machen, damit mich jetzt jeder aufregt. So, und das kaufe ich jetzt einfach und fertig. Um wieder Dritter zu werden, weil der wieder glücklich wird. Alter, fick dich. Du hast mir gezeigt, dass du überhaupt keine Ahnung von irgendwas hast. Ass ist gut, keine 4 jetzt endlich mal. Sehr gut. Kings sind gut dann noch. Alter, mach los. Der kann auch immer noch folden. Deswegen ist er wahrscheinlich so ein Löffel, weil der einfach gar keine Ahnung hat. Das ist gut, dass ich gegen den jetzt ein paar Chips ausgrinde, während der hier nicht reinkommt. Ja, könnte auch mal callen, Spaß. Ich meine, ich hab's schwer genug, gegen jemanden hier irgendwas zu treffen, wie man sieht. Ich müsste ja noch nicht mal treffen, ich bräuchte bloß mal halten. Aber das geht ja nie. Hat er sich mal überzeugt, dass King Jack gut ist. Und auf den habe ich jetzt echt viele Hände. Also hier sind es jetzt auf die Situation 50, aber ich habe ja gerade 400 irgendwas gesehen schon. Also bei dem scheint schon einiges zu haben. Scheint aber nicht aggressiv zu sein. Ja, der hat langsam bemerkt, dass ich mir seine Faxen nie gefallen lasse. Und schießt jetzt zurück, weil er doof ist. Dann muss man halt reinstellen wieder irgendwas, wenn er... Naja, das ist klar, dann nimmt er halt rein, dann stellen wir halt rein. Und der hat hier 5. Der, weißt du, wie kann man denn jede Hand treffen? Dumm sein und Hände treffen, das sind die Kombinationen. Die kann ich leiden. Ja, ich glaube, der nimmt hier bloß rein, wenn er irgendwelche Fallen stellen will, zumindest habe ich das Gefühl. So, ja, also vielleicht halt schon mal irgendeine Hand gegen den. Also die bessere kann es ja offensichtlich nie sein. Ja, damit ist kacke. Jetzt haben wir ja alle irgendwas unter 10 BB, jetzt werden wir natürlich strechen wie Sau. Oh, nee, 8-3. Vor allem, wenn der langsam eine Hand findet, oh Alter, was ist mit A10-4? Nee, das geht nicht. Also jetzt wird hier jedes Bild sowieso konsequent gepusht, aber ja, es ist gut genug.
Ein Ass ist ein Ass. Alter, die spielen immer noch wie Bubble. Folgen mich sogar an, also der ist wirklich super tight. Also wenn der limpt, ist das gefährlich. Alter, mach los. Der Rest hier immer noch, als gäbe es hier irgendwas zu spielen. Ich meine, der mag ein Ass sein, wie gesagt. Also ich weiß nie, wo er einen Profit macht, aber auf alle Fälle ist er dumm. Man könnte ja mal direkt den mal nachschlagen. Also ich meine, das ist ja bloß eine Zusammenfassung hier. Ich meine, vielleicht macht er das irgendwo anders. Ich kann mir nie vorstellen, dass er durch solche Spiele bei 3 oder 5 Spielen irgendwas reißt. Ich meine, 7 hat vorhin gegen mich ausgesagt. Vielleicht sagt sie auch mal gegen den aus. Ja, ich habe das Gefühl, die callen nicht. Die sind doof. Jungs, macht mal hin. Das ist jetzt nicht so wichtig, ja. Das ist ein King. Wow. Karsch. Gegen Ass, nein. Lass mich mal treffen. Und wenn es ein Flush ist. Ja. So, jetzt hätten wir den Wichser hier mal runter. Und sind ausgeglichen im Heads-Up. Ja, jetzt versucht er, ja, jetzt könnte wieder eine Trap sein. Wir machen hier gar nicht außer pushen, weil unter 10 BB, ich weiß nicht, wie gesagt, wie der noch überhaupt die Idee haben kann, irgendwas spielen zu können, ist mir unklar. Aha. Wenn er das jetzt weitermacht, dann brauchst du bloß mal irgendwas zu treffen. Weil ich meine, Mist. Wenn jetzt ein Ass hat, ist blöd, weil ich glaube, er hat eine 9 und schafft es nie zu betten, ist auch gut. Er schafft es noch nicht mal irgendwas zu callen. Ich meine, kann sein, dass er jetzt wirklich nur Zahlen kriegt. Wir haben jetzt erst ein paar Hände Heads-Up gespielt, aber ist schon komisch. Ich meine, wir befinden uns ja eigentlich in einmal würfeln und gut. Alter, was ist denn mit den Händen schon wieder los? Ich will einfach kein 7-3 haben. Und 6-8 könnte man sich überlegen, aber wie gesagt. Es muss ja auch immer gleich rein. Ja gut, jetzt hat er gezeigt, dass jetzt fängt er ja nur noch an zu folden. Da gucken wir, dass wir irgendwie live sind und fertig. Weil, was willst du denn gegen den machen? Ja, super. Das ist natürlich, ich brauche auch eine Limpen. Das geht einfach rein. Und das geht auch rein, und das auch, und alles geht eigentlich rein. Ja, jetzt kommt er schon auf die Idee, dass er jetzt vielleicht irgendwann mal callen muss. Ach, es sind Spanier, deswegen. Ja, Spanier sind natürlich von Haus aus dämlich. Das ist schlecht. Na, natürlich macht er einen Nutflash. Na klar. Ich meine, schon vorher 2-2 zu treffen ist doof genug. Das. Aber so sind sie, die Spanier. Keine Ahnung von irgendwas. Und treffen Straßen. Naja, ja wie gesagt, also ich mache dann hier gegen, ich glaube in 2 Stunden mache ich dann nochmal eine Sitzung mit dem Sunday Storm. Das läuft nämlich auch immer besonders scheiße. Und jetzt habe ich ja halt ein bisschen Verlust, glaube ich, gemacht, ja, aber hält alles in dem Rahmen, wo, ja, jetzt brauchen wir eigentlich gar nicht beachten für Poker. Also bis dann.